Hey zusammen und herzlich willkommen bei Episode 11 von unserem Let's Play Minecraft. Hey. Und wir sind auf dem Weg zurück und ich glaube, wir haben den Weg zurück so halb. Ja, wir haben ihn gefunden. Mir? Ah. Doch, wo? Warte, warte, jetzt Lava. Vor allem hat es Hühner. Lava. Au. I lava you. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Mr. Ja. Lava, Lava. Ja, wir spielen in Bandits Sex Machine. Your Sex Warte, warte. Machine. Ja. Ich, was machst Nö, es wird Nacht. Wir schleusen jetzt. Warte, ich muss kurz fooden. Du? Was, du musst? Fooden. 360. Schön. Da haben wir unseren Tempo. Ah ja, schon. Warte schnell, was sind wir denn? Der Ausflug ist jetzt aber noch geil gewesen irgendwie. Ja, Ja, vor allem haben wir verdammt. Glück gehabt. Glück gehabt wie nichts, Mann. Ja. Wir haben sogar Kakao gefunden. Wow. Ist noch komisch im Dschungel. Oh, Wüstenbrunnen. Geil. Warte, ah, bist du jetzt einfach wieder gesäckelt, du Blöder? Normal. Normal. Ah. Ja, ich tu darum aber ein bisschen irgendwo etwas machen. Ja, welche Richtung sind wir gekommen? Ah, NPC Village, warte schnell, wo ist die gewesen? Wait. Siehst du den Tempo? Ja, hier, look, look, look. Ja, ich bin beim Tempo. Ja, ich seh dich ja. Ja, ah, was? Hier, ich platziere Torch. Bist das du? Ah, ja. Minecraft. Why you no light correctly? Schon wieder. Komm mal. Oh, warte, komm, Wow, Lichtbug. wir nehmen Zuckerrohr mit und gehen nochmal zum NPC-Rohr. Ah, ja. Orangenboden. Ah ja, eigentlich, wenn wir im Tempo auch noch ein bisschen Zeug abbauen. Keine Ahnung. Skelett von Ja. Ah. Ich hasse. Einfach, ich will mal ein bisschen stressen, weil ich habe nichts mehr zu essen. Und der noch. Skelett sind hure Aimbot. Also du musst in Real Life essen. Nein. Oh, Da hab ich schon. Sicher. Ich seh, wir haben ja fast umgelassen. Noch vier Herzchen. Aha, ich tu mich. Ah, ist noch vom Skelett gewesen. Du hast gerade unser letztes. Was? Das ist nicht unser letzter Poulet gewesen. Du mieses Schwein. Was? Ich habe jetzt ein rohes Steak gegessen, aber sag's nicht mehr. Kann man die essen? Ja. Eier? Steak. Oder Steak. Nein, Eier Steak. kann- Steak! Nicht Eier. Ja. Hast du. Ich habe ein rohes Steak gegessen. Eier kann man hier essen. Ja, jetzt wollte und dann hat er selber vorgeschossen. Was macht die für eine Ego-Party hier? Also ja, eigentlich nicht Ego-Party. Easy, warte, warte, Hier, schieß mal Papier über, merci. Also Sugar Canes. Du hast schon Emerald. Warte, weißt du was? Ich Ey, denke, wo sie- es ist TNT. Nein, du nicht, du nicht. Hast du ein Redstone? Nein. Also, warte schon. Da, Nein, komm. da ist der mit dem Papier. Kannst du mir das Papier her schiessen, dann bekommen. 19 Papier brauchen wir. Welcher ist der mit... Ich habe ihn schon angewählt. Der Weiss. Ja, komm, Also jetzt hier der ganz. nicht der Rasse trennen hier. Also, Und 10 ah, Bullen haben wir keine mehr. ich jetzt zwar der auf Sparkle. Ah, von was? Sparkle, Sparkle. Oh, Schon. Ey. Ein Emerald für 5 Pfeile. Und jetzt, das nächste Angebot wäre 14 Bücher. Warte schnell, ein Emerald für 5 Pfeile. Ich hatte schon 20. 20 was? Pfeile. Du musst ein Emerald geben und bekommst 5 Pfeile. Aha, scheiße. Jui. Wie viele rohe Pullen hast du? Keins mehr. Shit, der hat 10 gehabt. Ja, ich hatte aber noch viel, aber ja, sonst nichts zum Fooden gehabt. Ah, warte schnell, wie viele Bücher? 14. Ja, 21. Ja, easy. Dann mach mal. 14. Wo ist er? Hier, der Weiss. Der Weiss. Ja. Ah, es ist immer noch 19 Papier bei mir. Ja, dann musst du Pfeile überdrücken, du. Spaghetti. Ah. Ah, ja. Excuse. Oh, ja, ein Emerald. Jetzt blubbert er. Oder auch nicht. Ah, doch. Und was ist der nächste Deal, den er hat? Drei Emeralds gegen das Bookshelf. Also, drei Emeralds geben. Pisser. Bist schon ein gescheit. Ja, aus Versehen noch das zweite Deal. Hast du aber auch können anzünden, hast du Redstone Torch gehabt? Nein, Ah. es hat eine Pressure Plate als Tisch gehabt. Und ich kann nicht all deine Sachen aufnehmen. Ja, logisch nicht. Nimm einfach die Emeralds und das Eisen. Und so weiter. Und Oder soll ich dir säckeln? Warte, ist richtig. Ja. Warte schnell, wo muss ich? Ja, ich komme jetzt auch mal ohne nichts. Es gibt zwar Schleuers als das. Ja, welche Richtung sind wir überhaupt gegangen? Ja, weißt du das nicht Jetzt mehr? mal ernst? Nein. Wait. Jetzt ohne Scheiß. Ah, Mo, jetzt weiß ich wo. Aber ich weiß nicht, ob es im allgemeinen Leben oder eigentlich nur im Minecraft so ist, aber in Minecraft kannst du mir Orientierungssinn ködern. Schon im Allgemeinen auch so. Das weißt du gar nicht. Hey, was ist Ja, da ich durch? bin ja nie mit dir in Orientierungslauf. Nein. Mo. Einisch. Findest du es? Schon. Nein. Scheiße, ich weiß auch nicht. Warte, warte, warte. Der Tempo war ja rechts gewesen, aus der Richtung, wo man sich säckeln kann. Ja. Ah, hast du den Tempo gefunden? Nein. Aber du. Jetzt zurückkommen. Aber. Ja, welche Richtung wir gegangen, das könntest du mir ja genau sagen, da du ja so einen ausgeprägten Orientierungssinn Ja, es kann nicht, gegenüber mir. Weil ich ja deine Sichtweise habe. Kann ich das sagen, ja. Ja, du weißt ja, wo das Haus ist. Sind wir da in die Richtung von unserer Wüste gegangen? Nein, gang einfach die Stege auf und lauf dann gerade. So einfach. Ah, unsere Stege auf. Ja, ich weiß schon, dass wir einfach gerade sind gesäckelt, aber ich finde nicht mehr. Oh, scheiße, schnell. Ich pro like am Creeper zerstören. Ah, fail. Ich bin auf dem Lilypad gefallen. Von einem Hirn Dings, aber. Ah, warte schnell, jetzt habe ich den Weg gefunden. Etwa. Ah, die Sonne. Sag einfach, du siehst jetzt die Sonne aufgehen, oder? Fuck. Ja, renn einfach die Richtung, wo die Sonne aufgeht. Easy. Ah ja, das haben wir auch gemacht. Dort sieht es so aus. Ja, ich bin schon richtig jetzt. Aber es hat noch ein bisschen viele Mobs. Für das ich kein Essen und keine Waffe dabei habe. Vor allem zu viele Skelette. Hey, hast du etwas zu essen? Warum? Ja, ich kann auch dann nicht mehr sprinten, wenn ich herkomme. Ich weiß nicht warum, du musst ja auch noch können sprinten. Ja, dort bin ich auch verhungert, bis ich dort. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Ich wollte dir einen Fall machen und aus Versehen halt deine Sachen in die Luft gejagt. Du bist doch fähig. Ich kann nicht mehr sprinten. Findest du mich? Ja, jetzt muss ich ja nicht mehr kommen. Ja, es hat noch ein paar ganz wenige. Wenige. Easy, warte, dann komme ich gleich noch. Aber hast du etwas zu essen? Auch nicht, hä? Ja. Rotten Flesh. Naja, ist besser als nicht. Ah, dann sind wir da über den grossen Hügel. Ja, dann weiss ich schon wieder mal durch. Und die Folge wird ja auch wieder mal fertig, oder? Ja, ich würde schon sagen. Ja, oder? Nein, ich bin jetzt gerade beim NPC-Dorf. Dann können wir dann noch schnell zurücksäckeln. Ja, hier bist Ah ja. Und du hast kein Skin mehr, vorher hast du einen gehabt. Ja. Ah ja. Ah ja. Aber was wäre denn für eine Falle gewesen? Wo, lol. Jetzt sind gerade deine Sachen ohne, glaub, despawn. Zeig, wo muss ich denn her? Nein, jetzt wäre ohne Witz hier gewesen. Eine Falle! Der App. Scheisse, kann ich die? Oh shit! Hey, da löst der Pressure Plate nicht aus. Hä? Okay. Ich tu's gescheiter abbauen, sonst plötzlich löst es wirklich noch aus. Easy. Gehen wir noch zurück und dann machen wir mal Aufnahmenstopp. Ja, dann gib Food. Hast du jetzt gerade etwas in die Luft gejagt? Nein, Nice. das war eine Tür gewesen, die hat geklebt, aber. Also ja, geklebt. Ja, ich hab auch mal die Tür gehabt und sie abgeschissen. Ey, lernst es nie mit den Kakteen. Nein. Du bist jetzt etwa schon 10.000 Mal in einen Kaktus gelaufen, mindestens. 10.000 Mal. Ich schwöre, Oh! die S-Animation sieht mehr aus wie Kotzen. Jetzt habe ich einen Air Eat gemacht. Ich bin hoch gegumpelt und habe in die Luft gegessen. Das Ein heisst Air Air. Ja, könnte man mal so Ein Erin. bezeichnen. Moment, einmal. Wir sind richtig. Sicher? Ja, da ist unsere Workbench. Und da ist ein böses Skelett am Schatten, Ich wette, ja, das nicht will verbrennen. Ich bin zuerst daheim, ich bin eher daheim als du. Ja, gratuliere! Ich hab dich dann aufgeholt. Ah. Ja, noch. Warum hast du nur noch so wenig Leben? Ja, komischerweise bin ich am Herrenweg zehnmal abgeschossen worden. Am Zurückweg. Und komischerweise hockt ein Creeper vor unserem Haus. Webu, hängst du sehr an unserer Terrasse? Nein. Du siehst. Nein. Nein, ja, ich habe extra Alex von dir. Er ist ja nicht weit, also ziemlich weit vom Haus weg. Ich habe extra explodiert. Scheint's. Es stimmt. Easy. Du musst dein Zeug nicht mehr holen. Oh, mein schöner TNT. Ja, das habe ich. Das habe ich. Weißt du was? Im Polen Also. Komm noch heim. Ich würde sagen, Und nachher dann- nehmen wir jetzt noch eine Folge auf, oder? Das können wir ja dann besprechen, gerade off Camera. Off Cam. Off Cam, genau. Das interessiert ja niemand. Also, dann bitte. So, Boah, jetzt du gibt's siehst, du noch siehst. Ah nein, warte schnell, den heb ich mir noch auf. Zweimal. Nein, warte schnell, dreimal. Ich sehe tschüss. Viermal. Okay, das wär's wieder mal gewesen, hä? Tschüss. Tschüss zusammen.